Die E-Rechnungspflicht tritt am 1. Januar 2025 in Kraft. Wer jetzt denkt, ich erstelle doch schon lange meine Rechnungen im PDF-Format, den muss ich leider enttäuschen. Erstmalig hat der Gesetzgeber jetzt definiert, wie eine elektronische Rechnung aufgebaut und strukturiert sein muss. Und genau das, eine Rechnung im normalen PDF-Format, reicht in Zukunft leider nicht mehr aus. Ob dein Unternehmen betroffen ist, wann du etwas ändern musst und vor allem, was es genau mit sich bringt für dich und dein Unternehmen, das erkläre ich dir in diesem Video. Wir gehen gemeinsam ganz in Ruhe durch, warum das überhaupt so ist, welche Vorteile es auch für dich mit sich bringt, wie du elektronische Rechnungen empfangen und auch erstellen kannst in den häufigsten Formaten und das Ganze vor allem praxisnah. Mein Versprechen ist also kaum theoretisches Blabla, wirklich nur das notwendige Minimum, praxisrelevant in kurzer Zeit, damit du in wenigen Minuten dieses Thema hinter dich bringen kannst und dich dann letzten Endes wieder voll auf dein Geschäft konzentrieren kannst. Ich würde sagen, wir starten direkt rein mit der ersten großen Frage und zwar, was habe ich denn davon? Welche Vorteile hat das Ganze für dich und dein Unternehmen? Das Schöne ist, du musst in Zukunft, wenn du eine E-Rechnung bekommst, die die entsprechend und nachfolgend genannten Kriterien erfüllt, dann musst du nie wieder abtippen. Du kannst die Dateien einfach in dein Rechnungsprogramm reinziehen, automatisch verarbeiten lassen und hast sofort für die Buchhaltung und Verbuchhaltung alles automatisiert und kannst auch sofort mit wenigen Klicks überweisen. Also auch auf deiner Seite eine mögliche Zeitersparnis, die es meiner Meinung nach rechtfertigt, sich hier ganz kurz mit zu beschäftigen. Soweit, so gut. Ich würde sagen, wir zoomen noch mal ganz kurz raus, worum es hier eigentlich geht. Und zwar basiert das ganze Theater auf einer EU-Initiative, die letzten Endes zum Ziel hat, die Bürokratie abzubauen bzw. auch die Effizienz in Unternehmen zu erhöhen, vor allem im Bereich Buchhaltung den Grundstein zu legen für mehr Automatisierung und mehr Effizienz. Das Ganze wird durch verschiedene Gesetze in die nationalen Gesetze der einzelnen Länder umgesetzt. Bei uns in Deutschland ist das hauptsächlich das Wachstumschancengesetz. Und ganz konkret heißt das für uns in Deutschland, der Gesetzgeber möchte, dass eine Rechnung in einem strukturierten elektronischen Format ausgestellt, übermittelt und empfangen wird, elektronische Verarbeitung ermöglicht und die Anforderungen der EU-Norm EN 16931 erfüllt. Genau diesen Katalog musste ich ablesen, weil die Zahl kann sich niemand merken, brauchst du dir auch nicht merken, nur dass du weißt, wo es steht, wenn du es nachlesen möchtest. Ganz konkret haben sich hier bei uns jetzt zwei Standards etabliert. Das eine ist die sogenannte X-Rechnung und das andere ist der Zugpferdstandard. Zugpferd ist eigentlich eine ziemlich lustige Abkürzung, die gar nichts mit dem Tier zu tun hat, aber passt trotzdem so ein bisschen zu dem Bild, dass man hier elektronisch mal so ein bisschen vorwärts kommen möchte. Was die Abkürzung bedeutet, blende ich euch hier einfach mal ein. Ganz kurz zum Hintergrund. Die X-Rechnung ist letzten Endes eine XML-Datei. Und die ist eigentlich nur noch für Maschinen lesbar, außer ihr seid vielleicht Programmierer oder sehr codeaffin. Ich blende euch hier auch mal so eine Beispieldatei ein, wie sowas aussehen kann. Ihr seht aber schon, so richtig praktisch ist das nichts. Wenn euch jetzt euer Handwerker zum Beispiel so eine Rechnung senden würde, wüsstet ihr gar nicht, was hat er mir berechnet, wie viel soll ich bezahlen und wo soll es hin. Das kann dann nur noch die Maschine lesen. Um genau dieses Problem zu lösen, gibt es den Zugpferdstandard, wo eigentlich beides kombiniert wird. Einmal dieses maschinenlesbare XML-Format, womit der Computer wirklich was anfangen kann, aber für den Menschen, der das Ganze bearbeiten muss, ist einfach mit in diesem Bundle dabei noch ein PDF-Dokument, was ganz normal lesbar ist, wo die Adresse draufsteht, die einzelnen Artikelpositionen, Umsatzsteuerschlüssel und was ihr auch sonst noch so auf normalen Rechnungen findet. Stellt euch das also wie ein PDF mit einem Anhang für euren Computer vor. Eigentlich ziemlich einfach und eigentlich auch ganz praktisch, wie ich finde. Und falls du sagst, Mensch, das war mir jetzt aber ein bisschen viel oder ich möchte noch ein bisschen mehr wissen, es gibt dazu übrigens ein komplett kostenloses E-Book von unserem heutigen Partner Safdesk. Das verlinke ich dir nochmal hier unten drunter. Da sind alle Rechte, Pflichten, diese ganzen Details zu den einzelnen Standards und so weiter nochmal ein bisschen mehr Tiefe drin. Und da kannst du einfach dich kostenlos durchlesen, nochmal durchklicken, wenn du sagst, Mensch, das Video habe ich in kurzer Zeit wieder vergessen. Dann findest du das, wie gesagt, in der Beschreibung verlinkt. Komplett kostenfrei, ohne Haken oder irgendwas. Guckst dir gerne einfach an. Dann ist die nächste große Frage, ab wann gilt denn das Ganze? 1. Januar 2025 ist der Startschuss, aber keine Sorge, du musst nicht am 1. Januar alles fertig haben, sondern wir gehen jetzt gleich durch, in welchem Zeitabstand wer zu was verpflichtet ist. Und zwar ist genau das die nächste Frage, wer ist zu was verpflichtet? Fangen wir mal mit dem einfachen Teil an, und zwar dem Empfang von E-Rechnungen. Dazu sind tatsächlich alle Unternehmen ab dem 1. Januar 2025 verpflichtet. Aber keine Panik, falls du dich noch nicht vorbereitet hast, es ist halb so wild, wie es klingt. Und zwar zum Empfang berechtigt bzw. ermächtigt bist du, indem du eine E-Mail-Adresse besitzt. Ja, richtig gehört. Genau das, was du dir mal 1998 bei gmxweb.de oder t-online oder sonst wo erstellt hast, genau das reicht tatsächlich aus, um E-Rechnungen zu empfangen. Sobald dein Unternehmen eine E-Mail-Adresse hat, ist es dazu in der Lage, E-Rechnungen zu empfangen.
Soweit so gut. Das ist natürlich nicht der allerbequemste Weg. Ihr habt vorhin schon gehört, man kann das automatisiert verarbeiten und das geht mit verschiedensten Buchhaltungsprogrammen. Nahezu jeder Anbieter kann das mittlerweile. Jetzt gerade zu Beginn der Umstellungsfrist sozusagen haben fast alle ihre Hausaufgaben fertig, sodass du dann einfach in dein bereits bestehendes Buchhaltungsprogramm diese Rechnungen einfach importieren kannst, entweder durch Upload, per E-Mail oder auf dem normalen Weg, wie du sonst die Belege in dein System hereinbekommst. Und genau das funktioniert auch für den Empfang. Also ich denke, die meisten Zuschauer hier können einen Haken hinter den Empfang von E-Rechnungen machen. Jetzt kommen wir zum nächstgrößeren Punkt und zwar zum Erstellen von E-Rechnungen. Da würde ich mich jetzt ausschließlich auf die zwei eben genannten Formate beschränken, einmal X-Rechnung und einmal das Zugpferd-Format, weil die einfach für uns am relevantesten sind. Aber vorher nochmal zur Frage, wer ist überhaupt dazu verpflichtet? Und das ist jetzt wirklich spannend und wird wahrscheinlich beim einen oder anderen für Entspannung sorgen. Also erstmal geht es hier nur um B2B-Transaktionen, das heißt Geschäfte von einem Unternehmen zum anderen. Wenn du nur an Privatpersonen Rechnungen versendest, dann kannst du hier an der Stelle durchatmen. Hier gibt es derzeit nichts am Horizont, keine Verpflichtung, deine Rechnungsstellung zu ändern. Hier musst du nichts tun. Wenn du an andere Unternehmen Rechnungen versendest, dann bist du tatsächlich dazu verpflichtet. Das Schöne ist, es gibt aber erstmal eine Übergangsfrist und zwar bis Ende 2026 kannst du auch nicht korrekte oder sogar Papierrechnungen noch an andere Unternehmen senden, wenn der Empfänger damit einverstanden ist. Also das bringt hier schon mal eine gewisse Übergangsfrist. Eine wirklich harte Deadline ist dann erst der 1. Januar 2027 und da müssen Unternehmen, die mehr als 800.000 € Jahresumsatz erwirtschaften, ausschließlich E-Rechnungen an andere Unternehmen schreiben. Das heißt, das komplette Jahr 2025 und 2026 ist noch eine Übergangsfrist und hier kannst du dich ein bisschen entspannen. Trotzdem würde ich mich jetzt schon mal um die Umstellung kümmern, dann habt ihr es einfach vom Tisch und erledigt. Auch wenn du unter 800.000 € Umsatz erwirtschaftest, das heißt sämtliche Kleinunternehmer, auch nebenberuflich Tätige und so weiter, die sind dann erst ab dem 1. Januar 2028 dazu verpflichtet, 100%ig E-Rechnungen zu versenden an andere Unternehmen. Natürlich, wie immer im Bereich Steuerrecht, gibt es auch ein paar Ausnahmen. Das sind zum einen Kleinbetragsrechnungen. Kurzer Reminder zu unserem anderen Rechnungsstellungsvideo, das verlinke ich dir ebenfalls nochmal oben in der Infocard. Kleinbetragsrechnungen sind Rechnungen unter 250 € brutto, das heißt inklusive der Umsatzsteuer nicht mehr als 250 €. Die müssen auch nicht als E-Rechnung ausgestellt sein. Denn das sind zum Beispiel ganz häufig Kassenbons, die Quittungen, die man so beim Bäcker oder sonst wo bekommt. Das wäre tatsächlich, wenn ich als Geschäftsmann Kuchen für meine Geschäftspartner hole, müssten die mir theoretisch eine E-Rechnung stellen. Wäre totaler Wahnsinn und gar nicht machbar. Deswegen hat man gesagt, Kleinbetragsrechnungen sind ausgenommen. Dann sind Fahrausweise, Bustickets und so weiter, die sind ebenfalls ausgenommen. Dann gibt es noch eine ganz, ganz lange Liste an steuerfreien Transaktionen. Die sind im Paragraph 4 Nummer 8 bis 29 des Umsatzsteuergesetzes definiert. Da sind wirklich verschiedenste Sachen drin, ganz häufig Dinge im Bereich des sozialen Gesetzbuchs, aber auch sowas wie Krankentransporte, ganz viele medizinische Themen. Schaut da gerne mal durch. Ich denke, die meisten von euch werden da nicht betroffen sein, aber wer auf der Suche nach einem Schlupfloch ist, der kann da sich in der langen Liste einfach mal durchwühlen. Und natürlich Rechnungsstellung an Privatpersonen. Hatten wir eben schon erwähnt, trotzdem nochmal im Bereich der Ausnahmen hinzugefügt. Soweit, so gut. Wenn du jetzt erkannt hast, okay, in diese Ausnahmen falle ich leider nicht rein, ich muss früher oder später E-Rechnungen erstellen, dann kommen wir jetzt mal genau zu dieser Frage, wie man E-Rechnungen erstellen kann. Das Ganze natürlich möglichst günstig, effizient, ohne großes Brimborium. Und da gibt es eigentlich 3 Varianten, wovon 2 wirklich relevant für viele sind. Die erste Variante ist komplett kostenlos. Da gibt es einen E-Rechnungsgenerator, den ich dir hier unten drunter verlinke. Da trägst du einfach deine Stammdaten ein von deinem Unternehmen, die Daten deines Kunden, die gelieferten Waren bzw. erbrachten Dienstleistungen und alles, was du sonst auch auf eine normale Rechnung schreibst. Und kannst das Ganze dann kostenlos exportieren in dem von dir gewünschten Format. Welches Format du dir wünschst, da gehen wir gleich nochmal drauf ein. Das ist die Variante 1, wie gesagt, komplett kostenlos. Das sehe ich als großen Vorteil. Als Nachteil sollte man wissen, dass man jedes Mal die eigenen Daten eintragen muss, jedes Mal die Kundendaten eintragen muss, selber irgendwie den Überblick behalten muss, welche Rechnungsnummern habe ich schon verwendet, dann den Zahlungsstatus manuell überprüfen und das Ganze ist relativ fehleranfällig. Und um die Archivierung muss man sich übrigens auch noch selber kümmern. Kann man machen, vor allem wenn man wenig Rechnungen stellt oder ganz zu Beginn, okay, halte ich für vertretbar, aber empfehlen würde ich es nicht. Die zweite Variante würde ich hingegen sehr empfehlen, und zwar, dass man einfach über ein Rechnungs- oder Buchhaltungsprogramm arbeitet. Das kostet nicht die Welt und da würde ich sagen, ja, kann man sich einfach mal umschauen, was zum eigenen Unternehmen passt. Einfach mal ein paar Lösungen ausprobieren. Ich selber nutze Safdesk in meinen Unternehmen, in fast allen.
Und ja, wie gesagt, man kann das kostenfrei testen. Über den Link in der Beschreibung bekommst du 14 Tage komplett unverbindlichen Test. Das heißt, du kannst wirklich komplett ausprobieren, hast kein automatisches Abo an der Backe, sondern das kündigt sich automatisch. Und wenn du sagst hinterher, ja, das passt zu mir, zu meinen Arbeitsweisen, zu meinem Unternehmen und dem, was ich so brauche, dann bekommst du über uns sogar noch exklusiv 50% Rabatt auf alle Tarife. Wenn du sagst, da hat mir was gefehlt oder passt doch nicht so für mich, ich hätte gern was anderes, dann haben wir dir hier unten drunter ebenfalls nochmal alle gängigen Buchhaltungs- und Rechnungsprogramme getestet und in einem Vergleichsrechner zusammengestellt, so dass du nach einzelnen Funktionen filtern kannst und genau schauen kannst, was zu dir und deinem Unternehmen passt. Also da kannst du dich einfach nochmal durchprobieren und dann einfach schauen, was wirklich deine Anforderungen erfüllt. Das wäre meine Empfehlung, denn die eben genannten Nachteile sind damit komplett erledigt. Du hast ganz häufig ein automatisches Tracking, wer hat schon bezahlt, die Rechnungsnummern sind korrekt ausgestellt, du erfüllst automatisch alle rechtlichen Anforderungen vom Finanzamt, Archivierung ist geklärt, das Ganze datenschutzkonform, du kannst Rechnungen wiederverwenden, wiederkehrende Rechnungen, wenn du immer wieder die gleichen Dienstleistungen erbringst zum Beispiel. All das ist möglich. Ich will jetzt hier gar nicht ewig darauf rumreiten, aber das ist das Einfachste meiner Meinung nach. Dort setzt du im Falle jetzt von Safdesk einfach einen Haken, ja, bitte als E-Rechnung erstellen und dann kommt das in einem gewünschten Format heraus. Du kannst es entweder direkt aus der Software an deinen Kunden erstellen und versenden. Oder aber du kannst es herunterladen und dann selber in den E-Mail-Anhang packen und selber versenden. Auch das geht zum Beispiel. Also das wäre meiner Meinung nach der günstigste und effizienteste Weg, eine E-Rechnung zu erstellen. Der dritte Weg ist natürlich eine Eigenprogrammierung. Gerade wenn du sehr komplexe interne IT-Systeme hast, dann macht es manchmal Sinn, das in den jeweiligen Workflow zu integrieren. Kann man machen, ist aber sehr aufwendig. In dem Fall hast du aber wahrscheinlich Inhouse-Programmierer, die genau das umsetzen können. Ihr seid bestimmt bei dem Thema schon ein bisschen weiter und ja, ist theoretisch möglich, für viele hier aber nicht so praktikabel. Deswegen würde ich Variante 1 oder 2 empfehlen. Soweit, so gut. Ich habe eben schon erwähnt, ihr müsst dann das gewünschte Format auswählen. Da vielleicht noch 2 Sätze dazu. Es haben sich, wie gesagt, die Standards X-Rechnung bzw. Zugpferdstandard etabliert. Wofür braucht man jetzt was? Was hat welche Vor- und Nachteile? Da würde ich gerne noch 2 Sätze zu sagen. Und zwar, X-Rechnung ist vor allem im Bereich der behördlichen Rechnungsstellung sehr üblich, weil man bestimmte Angaben hier mit hineinbringen kann, zum Beispiel die Leitwegs-ID. Das kann man sich so ein bisschen vorstellen wie die interne Abteilung, an die das beim jeweiligen Rechnungsempfänger noch hinzugehört, zu welcher Kostenstelle bzw. zu welcher Unterabteilung das dann zugeordnet wird. Das wird bei Behörden ganz häufig verwendet oder bei sehr großen Unternehmen, die verwenden diesen Standard. Ansonsten normale und mittelgroße Unternehmen werden mit hoher Wahrscheinlichkeit sich mit dem Zugpferdstandard zufrieden geben, denn der hat, wie gesagt, den großen Vorteil, dass man zum einen noch ein normales PDF dabei hat, was ein Mensch lesen kann, trotzdem die Vorteile der Strukturierung und dieser XML-Datei. Und deswegen haben sich diese 2 auch bei allen Buchhaltungsanbietern eigentlich als Standard schon jetzt etabliert und man kann zwischen beiden wählen. Manche können nur das eine, manche nur das andere. Safdesk kann beides. Da würde ich euch auch einfach, falls ihr mal an eine Behörde zum Beispiel liefern oder leisten möchtet, dann sowas empfehlen, wo ihr zu beiden Seiten flexibel seid, auch falls sich in Zukunft nochmal was ändert, damit ihr dann nicht umziehen müsst. Das ist, wie gesagt, meine Empfehlung an der Stelle. Falls ihr besondere Bedürfnisse habt, es gibt noch eine weitere Schnittstelle, EDI. Das nutzen auch einige schon lange im Bereich Supply Chain Management und so weiter, aber da auch eher sehr, sehr große Unternehmen. Also falls ihr viel mit DAX-Unternehmen zum Beispiel zusammenarbeitet, wäre das noch relevant. Ich denke, für viele ist es hier tatsächlich nicht so sehr, deswegen würde ich das gerne an der Stelle aussparen, um es nicht unnötig kompliziert zu machen und mein Versprechen vom Anfang einzuhalten. Ansonsten würde ich gerne nochmal auf die häufigsten Fragen und vor allem auch Missverständnisse eingehen. Zum einen sind PDF-Rechnungen nicht E-Rechnungen. Ganz streng genommen sind das E-Rechnungen, aber E-Rechnungen, die halt eben nicht konform sind und die zuvor genannte Richtlinie der EU nicht erfüllen. Deswegen, jein, es sind E-Rechnungen, aber keine konformen E-Rechnungen ab Januar 25. Und das führt mich auch direkt zur nächsten Frage und Missverständnis. Kann ich denn meine Word- und Excel-Vorlagen nicht einfach weiter verwenden? Die sind ja auch irgendwie elektronisch. Nein, das geht nicht mehr und ehrlich gesagt, ich finde es auch gut. Ich möchte einfach diese Rechnung nicht mehr abtippen, die IBAN einzeln und so weiter und deswegen bin ich da tatsächlich ganz froh, dass es hier mal einen einheitlichen Standard gibt und Word- und Excel-Vorlagen gehören der Vergangenheit an. Tut mir leid für alle, die jetzt 2 € im Monat bezahlen müssen, weil sie viele Rechnungen schreiben und nicht den kostenlosen Weg gehen möchten, aber ich finde es trotzdem absolut okay. Schreib mir auch dazu gern deine Meinung in die Kommentare. Welches E-Rechnungsformat sollte ich wählen? Auch das habe ich eben gerade schon kurz angerissen. Das kommt ein bisschen auf deinen Kunden an. In der Regel wird es sehr wahrscheinlich das Zugpferdstandard sein, außer die Gegenpartei verlangt explizit Rechnungsstellung im X-Rechnungsformat. Das kann bei bestimmten Ausschreibungen zum Beispiel sein, wenn ihr euch darauf bewerbt, dass da dann schon die Kriterien drin stehen. Bitte Rechnungsstellung mit den und den Zahlungszielen, mit den Konditionen im Format
X-Rechnung. Das kann tatsächlich passieren. Ansonsten würde ich im Großteil der Fälle Zugpferdstandard empfehlen. Eine weitere häufige Frage ist, ob auch Kleinunternehmer E-Rechnungen empfangen müssen. Und ja, das ist tatsächlich so. Ganz egal, ob du Kleinunternehmer im Sinne des Gesetzes meinst, also kleine Unternehmen, oder Kleinunternehmerregelungen anwendest, nämlich § 19 Umsatzsteuergesetz und keine Umsatzsteuer ausweist. In beiden Fällen ist es komplett egal, musst du E-Rechnungen empfangen können. Aber wie vorhin schon gesagt, mach dich nicht verrückt. Der Besitz einer E-Mail-Adresse reicht aus, um diese Pflicht zu erfüllen. Und ich denke, das sollte hier kein Problem sein. Wenn du einen YouTube-Account hast, hast du eine E-Mail-Adresse. Soweit, so gut. Ich denke, das waren die häufigsten Fragen. Falls es weitere gibt, schreib sie mir gerne hier unten drunter in die Kommentare. Da beantworte ich gerne einiges. Vielleicht wird auch noch ein weiteres Video draus, weil es häufiger aufkommt. Also auch da freue ich mich auf euren Input. Ansonsten würde ich jetzt empfehlen, noch eins der weiteren Videos auszuchecken, die ich euch hier nochmal verlinke. Und ansonsten danke ich dir fürs Zuschauen. Vielen, vielen Dank. Abonniere gerne den Kanal und drück die Glocke, wenn du Bescheid bekommen möchtest, wenn neue Videos online kommen. Vielen Dank fürs Zuschauen. Ich freue mich aufs nächste Video und wünsche dir bis dahin allzeit hohe Umsätze. Mach's gut.